mich im Stich. Ich will nicht gehorsam, gezähmt und gezogen sein. Ich will nicht bescheiden, beliebt und betrogen sein. Ich bin nicht das Eigentum von dir, denn ich gehöre nur mir. Ich möchte vom Drahtseil herabsehen auf diese Welt. Ich möchte aufs Eis gehen und selbst sehen, wie lang's mich hält. Was geht es dich an, was ich riskiere? Ich gehöre nur mir. Willst du mich belehren, dann zwingst du mich los, zu fliehen vor der lästigen Pflicht. Willst du mich bekehren, dann reiß ich mich los und flieg wie ein Vogel ins Licht. Und will ich die Sterne, dann finde ich selbst dorthin. Ich wachse und lerne und bleibe doch wie ich bin. Ich will mich, bevor ich mich verliere, denn ich gehöre nur mir. Ich will nicht mit Fragen und Wünschen belastet sein, vom Saum bis zum Kragen, vom Blicken betastet sein. Ich flieh, wenn ich fremde Augen spür, denn ich gehöre nur mir. Und willst du mich finden, dann halt mich nicht fest. Ich geb meine Freiheit nicht her. Und willst du mich binden, verlass ich dein Nest und tauch wie ein Vogel ins Meer. Ich warte auf Freunde und suche Geborgenheit. Ich teile die Freude, ich teile die Traurigkeit. Doch verlang ich mein Leben, das kann ich dir nicht geben, denn ich gehöre nur Den Tod verdrießt es sehr, Elisabeth am Wiener Hof zu sehen. Schließlich ist er abgeblitzt. Man kann seinen Groll verstehen. Drum, wenn trotz Milch und Honig ihr das Leben hier nicht schmeckt, dann kann es durchaus möglich sein, dass er dahinter steckt. Im ersten Ehejahr lässt sie der Kaiser viel allein.
Was tut's? Ihr Papagei hat immer für sie Zeit. Im zweiten Ehejahr kriegt sie ihr erstes Töchterlein und wird von ihrem Mutterpflichten prompt befreit. Wo ist meine Kleine? Ich nehme mich ihrer an. Ich will mein Kind wiederhaben. Du siehst es dann und wann. Ohne mich zu fragen, tauften sie es Sophie. Ausgerechnet ihren Namen. Ich kümmere mich um sie. Franz Josef, meine Mutter, quält mich in einem Fort. Jetzt hat sie mein Kind gestohlen, sprich ein klares Wort. Wirklich nur mein Engel, Mama weiß, was sie tut. Hat mit Kindern viel Erfahrung und sie meint es gut. Ich verstehe, du stellst dich Ich will keinen Streit. gegen mich. Versteh mich doch. Ich kann nicht anders. Mein Kind! Ich will mein Kind! Im dritten Ehejahr kommt wieder eine Tochter an. Die Mutter heult und sonst das Kind wird requiriert. Und langsam wird ihr klar, dass sie nur was erreichen kann, wenn man von ihr was will und sie den Preis diktiert. Auch deine Schönheit kann uns politisch nützlich sein. Komm mit nach Ungarn, setz deinen Zauber für mich ein. Ich möchte meine Kinder, hol sie zuerst zurück. Dann will ich dich gern begleiten im Dienst der Politik. Sie müssen mit mir reisen, Dafür sind sie zu klein. mit ihnen oder gar nicht. Bitte, so soll es sein. So reist im vierten Ehejahr samt den 2 Kindern das Kaiserpaar nach Ungarn, wo jemand auf sie wartet. Sie wissen schon wer, oder? Die Kaiserin ist schön. Wie steht sie zu Ungarn? Sie liebt, was ihre Schwiegermutter hasst. Dann wird sie uns unterstützen. Sie sieht traurig aus. Ihre Kinder sind krank. Die kleine Sophie soll hohes Fieber haben. Die Sorge macht sie noch schöner. Weißt du noch, wie wir erbebten, als wir 2 im Tanze schwebten? Du brauchst mich, ja, du brauchst mich. Gib doch zu, dass du mich mehr liebst als den Mann an deiner Seite, auch wenn du ihm scheinbar mehr gibst, du ziehst ihn in die Nacht. Die Schatten werden länger, es wird Abend, die dein Tag begann. Die Schatten werden länger, mit dir stirbt die Welt, halt dich nicht fest daran.
che cazzo vuoi? Die Welt geht unter, indubbiamente. Bei Hof hat man das noch nicht gemerkt, aber in den Kaffeehäusern von Wien weiß das jeder. Was steht im Feuilleton? Ich schmeckt heute die Bouillon. Spielt irgendwer mit Meskat? Mein Gott, ist mir wieder Fahrt. Unsere junge Kaiserin weint den ganzen Tag. Sie isst nicht mehr, seit sie ihr Kind verlor. Noch eine Melange. Schwanger ist sie wohl auch. Sie zeigt nicht mehr den Bauch. Zu lang entbehren wir schon den erbeföhnten Thron. Im Zirkus Renz war sie neulich zu Gast. Der Mutter des Kaisers hat's gar nicht gepasst. Ja, und wenn schon, wir sitzen im Kaffeehaus rum und erwarten gegen die Apokalypse. Schwätzer! Wissen alles und nichts, hocken da per Inganare il Tempo, schlagen die Zeit tot, Tag aus, Tag ein. Wieder ein Jahr vorbei. Das ist mir einer wert. Wir haben ein Konkordat. Wer spielt heute mit Meskat? Unser junger Kaiser zeigt nicht viel Geschick. Jedenfalls nicht in der Politik. Noch einen Likör. Der letzte Krieg um die Krim hat uns neutralisiert. Und jetzt ist Österreich politisch ganz isoliert. Frankreich, England, Russland stehen in einer Front. Und jetzt gibt es Krieg mit Piemont. Ja, und wenn schon, wir sitzen im Kaffeehaus rum und erwarten gegen die Apokalypse. Diesmal war es ein Sohn. Wer hätte es geglaubt? Und auch ihn hat man gleich der Mutter geraubt. Ich habe erfahren, sie mag die Magyaren. Denkt sie liberal? Ist sie radikal? Sie ist eine seltsame Frau. Na, und wenn schon, gut für die Apokalypse. Als Rudolf zur Welt kam, hatte die Mutter im Wochenbett eine schreckliche Vision. Sie sah rote Fahnen, Massen von Menschen am Ballhausplatz mit Fäusten sie bedrohen. Sie sah Barrikaden und darauf den eigenen Sohn als Führer der Revolution. Herrlich exzentrisch. Schön dekadent. Österreich braucht jetzt ein Parlament. Ja,